Licht aus! Geh, geh. Geh weg. Ja, bissel mehr Wind. Ne, danke. Franz. Sissi? Nein, Franz. Ja, was ist, Sissi? Na, ich bin ja keine Sie. Hörst du nicht meine tiefe Stimme? Ja, laut Gender Mainstream hat das aa net miteinanner ja nix zu tun, oder? Aha. Dann stell dir halt vor, ich hätte Möpse wie die Katzenberger und dazu passend die Stimme von Alice Schwarzer. Zum Thema: Da du den Geschenken des Himmels frönst. Bist du ein Gott? Oder Göttin, Franz. Ah jo, mein jo. Nun denn, da du dich den Geschenken des Himmels hingibst und den kulinarischen Genüssen frönst. Was tu ich? Ja, hast du gedacht, das ist gratis? Du Hirn! Nun denn, da du dich an den Geschenken des Himmels labst und du mir schon mehrmals wegen deines musikalisch umtriebigen Verhaltens auffällig geworden bist, habe ich für dich eine Aufgabe auserkoren, die dir die Möglichkeit gibt, mich milde zu stimmen. Echt? Schnauze! Zum Thema: Es gibt in deinem unmittelbaren Dunstkreis eine aufstrebende steirische Band. Was gibt's? Eine Band mit dem Namen Louis Gang Band. Was? Ein Gangbang? Wackeln mit dem Popo. Nein, keinen Gangbang, sondern eine Band, Franz. Louis Gang Band. Ach so. Okay, ja. Nun denn, Franz, Louis Gang Band hat sich meiner Unterstützung als würdig erwiesen, und da ich selbst nicht in fester Form verfügbar bin, habe ich dich dazu auserkoren, dich sofortigst bei dem steirischen Bandleader, dem Schädel Martin Meyer, zu melden. Ja, aber. Ah, Franz, keine Widerrede. Du möchtest ja nicht mit den Möpsen der Katzenberger dein Dasein fristen, oder? Alter, na, gib ich Gas. Martin? Hey, Alter, was will denn der in aller Früh? Martin? Ja, ich komm schon. Martin? Was gibt's? Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Ich weiß, es ist ziemlich früh, es ist ziemlich früh. Ja, komm zum Rein mal. Ich hab gehört, ihr habt so eine geile steirische Band. Ich würd so gern mitspielen bei euch. Was kannst denn? Steirische? Haben wir schon. Die steirische Pink. Was? Die steirische Pink? Alias Wanzenpreis-Performerin? Ja. Die kann aber sicher nicht das, was ich kann. Und das wäret? Ja, eine dreikörnige Lederhosen. Sag mal. Ja, alter Vater, voll geil. Komm, gehn mer's an.